Finde es irgendwie mega schön, so in der Nacht rumzufahren irgendwie. Es ist so eine schöne Stimmung, so schön wie ausgestorben. Klingt vielleicht brutal, wenn ich das so sage, aber ich meine, also ich mag wirklich die Stimmung. Ich habe früher noch, wo ich noch weniger Auto gefahren bin, dann ist es noch seltener gewesen, in der Nacht Auto zu fahren. Und ich habe es geliebt. Es ist für mich das Geilste gewesen, in der Nacht irgendwo von irgendwo heimzufahren. Ich habe es geliebt. Ich habe es geliebt, weil erstens einmal bist du, wenn du irgendwo, weiß ich nicht, von wo heimgefahren bist, bist irgendwie gefühlt irgendwie 20 Minuten schneller gewesen als tagsüber, weil erstens mal eben kein Verkehr, die ganzen Dinge, ganze Lichtsignale alle auf Grün, dann niemand auf der Straße, mit Fußgängerstreifen anhalten und und. Es ist ja so chillig, es ist ja so chillig zum Fahren und ich habe es irgendwie aus den Augen verloren, ich weiß nicht. Ich habe auch letztes Mal gedacht, so am Abend zu fahren ist schon mega chillig, aber irgendwie, keine Ahnung. Aber auf der anderen Seite musst du auch aufpassen wegen Wild. Extrem. Also mir zwar zum Glück, toi toi toi, noch nie etwas mit Wild passiert, beziehungsweise uns als Familie mal in Italien. Aber so mir selber zum Glück noch nie. Und in der Schweiz, ja, stimmt, in der Schweiz einmal. Und dann hat das Auto, glaube ich, sogar so Totalschaden gehabt. Natürlich auch, wenn die Airbags rausgehen, ne? Aber das ist ein anderes Thema. Es ist mega, mega.